fucking party! Besucher, knapp 100 Bands auf 3 Bühnen, 4 Tage Rock im Park. Eines der besten Line-Ups in 19 Jahren Festivalgeschichte bot ein Marathonwochenende für Rockbegeisterte. Vier Tage Rock im Park sind vorbei und es war wahrscheinlich das heißeste Rock im Park aller Zeiten. Heute hat das Thermometer bis zu 37 Grad angezeigt. Wir wollten von den Festivalbesuchern mal wissen, was denn ihre Tricks gegen die Hitze sind. Willst du mir deinen Geheimtipp gegen die Hitze verraten? Ja, das Teil mit Wasser gefüllt. Also wirklich einfach entweder auf Sprühstrahl hier. Was? Wirklich? Funktioniert echt gut. Oder. Oder natürlich ein kühles Bier. Du hast dich jetzt gerade hier unter dem Wasserstrahl abgefrischt. Ist das denn so der ultimative Tipp gegen die Hitze? Ja, definitiv. Hast du sonst noch einen Tipp? Noch ein Tipp. Einfach Spaß haben, viel trinken. Ganz viel trinken! Du kippst da um! Doch das hielt die Meute nicht vom Feiern ab. Auch abseits der Bühne wurde ordentlich gerockt. Den Zeltplatz erklärten die Camper zur riesigen Partyzone und auch kreative Meisterleistungen konnte die Sonne nicht verhindern. Auch schöne Frauen müssen kacken gehen. Auch schöne Frauen müssen manchmal heftig blähen. Auch schöne Frauen müssen nach dem Saufen kotzen gehen. Und die meisten müssen sich schminken, damit sie gut aussehen. Sogar seltene Tiere wagten sich auf das Gelände. Ich habe jetzt hier gerade eine neuartige Spezies entdeckt. Was ist denn das? Das ist der Birofant, der gehört zur Gattung der Dosentiere. Und nachdem wir letztes Jahr hier eine Giraffe entdeckt haben, haben wir beschlossen, den Fortbestand der Dosentiere auf dem Festival weiter zu fördern und sie zu schützen und zu erhalten. Und so ist dieses Jahr ein Birofant. Ein Highlight am Sonntag waren die Fantastischen Vier. Nach 25 Jahren Festivalerfahrung haben die Hip-Hopper einige Tipps auf Lager. Wurfzelte, ich sag nur Wurfzelte. 2 Sekunden aufgebaut. Brauchst du 4 Wochen, bis du sie wieder zusammengefaltet hast. Und wenn man hier ist, hilft natürlich einem auch der Alkohol sehr, sehr gut beim Einschlafen. Von Hip-Hop bis Metal. Für jeden Geschmack war etwas dabei. Einzigartig auch der Auftritt der Kultband Metallica. Die Fans konnten per SMS über die Auswahl der Songs entscheiden. Im nächsten Jahr feiert Rock im Park 20-jähriges Jubiläum auf dem Nürnberger Zeppelinfeld. Es bleibt spannend, wer sich zum Geburtstag die Ehre gibt. Für dieses Jahr ist aber erstmal Schluss. Am Ende des Festivals hat Iron Maiden jetzt nochmal eine richtig geile Show hingelegt und das war's dann auch schon mit Rock im Park 2014. Und ich glaube, alle hier sind sich einig, die wollen nur noch eins: eine Dusche und ab ins Bett.